Cari fratelli e sorelle, Liebe Brüder und in questi Schwestern, giorni di prova, in diesen Tagen der mentre Prüfung, l'umanità trema per la während die minaccia Menschheit della vor der pandemia, Bedrohung durch die Pandemie vorrei zittert, proporre a tutti i möchte ich cristiani allen Christen di vorschlagen, unire le loro voci verso il gemeinsam ihre cielo. Stimme zum Himmel zu Invito erheben. tutti i capi delle Ich chiese lade alle e i leader Oberhäupter der di tutte Kirchen le comunità und die cristiane Führer aller christlichen insieme a Gemeinschaften tutti i cristiani sowie alle delle Christen varie der confessioni verschiedenen a Konfessionen invocare ein, l'altissimo Dio den Allerhöchsten, Onnipotente, den allmächtigen Gott recitando anzurufen und gleichzeitig das contemporaneamente Gebet la preghiera che Gesù, zu sprechen, nostro Signore, ci ha das Jesus, insegnato. unser Herr, uns gelehrt hat. Invito dunque Ich lade daher tutti a farlo parecchie volte al giorno, alle ma ein, tutti es insieme. jeden Tag häufiger zu machen, aber Recitare alle il Padre zusammen Nostro das Vaterunser prossimo 25 am kommenden marzo a Mittwoch, den mezzogiorno. 25. März, Tutti insieme. am Mittag zu beten. Con questa medesima intenzione, Mit derselben venerdì Absicht prossimo werde ich am kommenden 27 marzo, Freitag, dem 27. alle März, ore 18, um 18 Uhr presiderò eine un momento Andacht di preghiera sul sagrato auf dem della Basilica Sakrato di des San Pietro, Petersdoms leiten, con la piazza vuota. mit einem leeren Petersplatz. Fin d'ora invito tutti Von a nun an lade ich alle partecipare ein, spiritualmente sich über die Medien geistig zu attraverso i beteiligen. mezzi di comunicazione. Ascolteremo la parola Wir di werden Dio, das Wort Gottes hören, eleveremo la nostra supplica, wir werden unsere Bittgebete adoreremo il erheben, Santissimo Sacramento, wir werden das Allerheiligste con il quale Sakrament al termine anbeten, darò la mit ich am Ende benedizione, den Sieg, urbi et orbi, a cui sarà annessa la Urbi et possibilità Orbi di erteile, der mit der ricevere Möglichkeit l'indulgenza verbunden ist, plenaria. einen vollkommenen Ablass zu empfangen. Alla pandemia del virus vogliamo rispondere con la universalità della Wir wollen auf die preghiera, Pandemie des Virus mit der della Pandemie des compassione, Gebets, des della Mitgefühls tenerezza. und der Zärtlichkeit antworten. Rimaniamo uniti. Lasst Facciamo uns vereint sentire bleiben. la nostra Papst Franziskus ruft alle Christen weltweit für kommenden Mittwoch zu einem Sturmgebet gegen das Coronavirus auf. Um 12 Uhr sollten sie einen Moment innehalten und ein Vaterunser beten, schlug er bei seinem Angelusgebet am Sonntag vor. Außerdem kündigte der Papst an, dass er am kommenden Freitagabend auch einen speziellen Segen, Urbi et Orbi, erteilen werde. Darum lade er alle ein, am Mittwoch, dem 25. März, mittags das Vaterunser zu beten. Wahrscheinlich meint er dabei auch die von ihm veränderte Version des Vaterunsers, aber dies nur so nebenbei. Mit derselben Absicht wolle er am kommenden Freitag um 18 Uhr ein Gebet auf dem menschenleeren Vorplatz des Petersdom leiten, fuhr der Papst fort. Hiermit lade ich alle ein, sich über die Medien geistlich daran zu beteiligen. Wir werden auf das Wort Gottes hören. Wirklich? Oder wohl eher auf das von ihm veränderte Wort Gottes? Wir werden unsere Bittgebete erheben. Und wir werden das allerheiligste Sakrament anbeten, mit dem ich am Ende den Segen Urbi et Orbi erteile, der mit der Möglichkeit verbunden ist, einen vollkommenen Ablass zu empfangen. Wir wollen auf die Pandemie des Virus mit der Universalität des Gebets antworten. Lasst uns vereint bleiben. Was ist dieses allerheiligste Sakrament, von dem er hier spricht? Nun, da ich selbst nicht katholisch bin, lasse ich es mir hier von dieser Webseite katholischglauben.info erklären. Das allerheiligste Sakrament des Altars, zu dessen Erklärung wir nun übergehen, ist in vielfacher Hinsicht das vorzüglichste unter allen Sakramenten. Es übertrifft zunächst alle anderen an Heiligkeit, denn während die anderen bloß eine heiligende Kraft besitzen, enthält dieses den, der die Heiligkeit selbst ist. Das Altarsakrament ist ferner das Ziel und die Krone der übrigen Sakramente. Es ist deren Ziel, weil die anderen Sakramente ein jedes in seiner Weise dazu bestimmt sind, uns auf die Vereinigung mit Christus im heiligsten Altarsakrament hinzulenken und vorzubereiten. Es ist die Krone der anderen. Das Interessante dabei, das lateinische Wort für Krone ist Corona. Während die übrigen Sakramente erst dann heiligende Kraft bekommen, wenn man sie empfängt, schließt dieses schon vor dem Empfang den Urheber aller Heiligkeit in sich. Es heißt Sakrament des Altars, weil es auf dem Altar vollbracht und aufbewahrt wird.
Fronleichnam, weil es den hochheiligen Leib des Herrn enthält. Das altdeutsche Wort Fronleichnam bedeutet nämlich Leib des Herrn. Wegen der Gegenwart Jesu, des allerheiligsten Gottessohnes im Sakrament des Altars, wird dasselbe auch einfachhin das Allerheiligste genannt. Und nun sehen wir, dass an diesem Freitag, den 27. März, dieses allerheiligste Sakrament angebetet werden wird. Und weshalb der Aufruf zum Gebet am 25. März? Ich fand es interessant zu sehen, dass an jedem 25. des Monats das allerheiligste Sakrament, die Krone unter den Sakramenten, speziell angebetet wird. Darüber hinaus besteht seit 2005, als das Jahr der Eucharistie ausgerufen wurde, an jedem 25. des Monats die ganze Nacht die Möglichkeit zur Anbetung. Mit anderen Worten, an dem Tag, wo die, wie sie es nennen, allerheiligste Eucharistie verehrt wird, ruft Franziskus die Christenheit zum Gebet auf, wonach 2 Tage später genau diese Krone oder Corona der Sakramente angebetet wird. Und laut diesem Artikel sind nicht nur Christen aller Denominationen dazu aufgerufen, kommenden Mittwoch zu beten, sondern alle Konfessionen sind dazu aufgerufen, sich im Gebet zu vereinen. Papst Franziskus hat beim Angelusgebet am Sonntag die Menschen aller Konfessionen und alle Christen aufgerufen, am kommenden Mittwoch um 12 Uhr gemeinsam das Vaterunser zu sprechen. Am kommenden Freitag, 27. März, wird der Papst um 18 Uhr auf dem leeren Petersplatz dafür beten, dass die Pandemie zu Ende gehe. Alle sind also dazu aufgerufen, sich an diesem Mittwoch, dem 25. März, an dem Tag des allerheiligsten Sakraments, die noch nebenbei die Krone der Sakramente ist, und gegenwärtig haben wir es ja mit einem Coronavirus zu tun, dafür zu beten, dass die Pandemie zu Ende geht. Nun ruft er die Welt dazu auf, an diesem Tag das Vaterunser zu beten, welches er noch kurz zuvor umgeändert hatte. Kann es sein, dass das gemeinsame Gebet an diesem Mittwoch wegen der Corona-Krise die Christen noch etwas näher aneinander bringt? Wir wollen auf die Pandemie des Virus mit der Universalität des Gebets antworten. Lasst uns vereint bleiben. Die Grenzlinie zwischen den bekennenden Christen und den Gottlosen ist gegenwärtig kaum erkennbar. Glieder der Kirche lieben, was die Welt liebt, und sind bereit, sich mit ihr zu vereinen. Satan ist fest entschlossen, sie zu einer Gemeinschaft zu verbinden und seine Sache dadurch zu stärken, dass er alle in die Reihen des Spiritismus treibt. Meine lieben Geschwister, kann ein Wunder einen Ungläubigen zu einem Gläubigen machen? Auf jeden Fall. Und kann eine Krise, wie die, mit der wir gegenwärtig konfrontiert sind, die Menschheit dazu bringen, im Denken und Handeln eins zu werden? Katholiken, die Wunder als Zeichen der wahren Kirche ansehen, werden durch diese wunderwirkende Macht leicht getäuscht werden. Und Protestanten, die den Schild der Wahrheit von sich geworfen haben, werden ebenfalls hintergangen. Katholiken, Protestanten und Weltmenschen werden den Schein eines gottseligen Wesens annehmen, während sie dessen Kraft verleugnen. Sie werden in dieser Vereinigung eine große Bewegung sehen, die die Welt bekehrt und die lang erwartete 1000-jährige Regierung Christi ankündigt. Wie viele Menschen glauben doch der Lüge eines 1000-jährigen Friedensreich hier auf Erden. Christian Headlines berichtete vergangene Woche, religiöse Führer glauben, dass der Ausbruch des Coronavirus ein Zeichen für die Rückkehr des Messias ist. Muslimische und jüdische Führer von Israel bis Iran glauben, dass das Coronavirus ein Zeichen dafür sein könnte, dass der Messias bald kommt. Rabbi Shmuel Eliyahu sagte, vielleicht sagen uns die Muslime, wir sollen den Tempel bauen. Viele Christen und Juden glauben, dass dieses Ereignis den Messias bringen würde. Ali Reza Banaian, ein muslimischer iranischer Geistlicher, glaubt auch, dass die weltweite Pandemie den schiitischen Messias namens Mahdi oder der 12. Imam bringen wird. Die muslimische Prophezeiung sagt voraus, dass er während eines großen Umbruchs der Erde kommen würde. Andere Führer glauben, dass der Ausbruch des Coronavirus Gottes Urteil auf Erden ist, um den Weg zurück zu ihm zu bringen. Und dann heißt es noch zum Schluss,
Messianische Pastoren in Israel haben auch Anhänger aufgefordert, am Mittwoch von 13 bis 14 Uhr zu beten, um Gott um Schutz zu bitten. Meine lieben Glaubensgeschwister, wir leben in sehr spannenden Zeiten. In meinem nächsten Video erfahrt ihr, was der oder besser gesagt die Corona sonst noch mit dem katholischen Glauben zu tun hat. Bis dahin wünsche ich euch Gottes Segen und bis bald bei ein Licht in der Dunkelheit.